So, neue Ausgabe von Just Drink TV. Herzlich willkommen. Je vous souhaite la bienvenue pour cette nouvelle édition de Just Drink TV. Ich bin jetzt ein Patient, kann man sagen, aber ja, ich habe nichts, ich habe keine Schmerzen. Der Alex Chantry ist einer von den 3 Ärzten vom EHC Biel, un des 3 médecins qui travaillent pour le HC Bienne. Und heute geht es um ein spezielles Thema, Alex. Es gibt leider ein bisschen, sage jetzt mal, zu viele Spieler, die manchmal zu dir kommen wegen einer Hirnschütterung, avec les commotions cérébrales. C'est un sujet de discussion dans le monde du hockey. Klar, Sportart Eishockey ist eine Sportart, die kämpferisch ist, wo es eben risikogefährdet ist. Est-ce qu'il y a une augmentation des commotions cérébrales? Gibt es dort immer mehr von diesen Hirnschütterungen? Ja, ich bin mir nicht ganz sicher, ob es wirklich mehr gibt oder ob man heute einfach viel aufmerksamer ist. Früher war es so, vor 20, 30 Jahren haben die auch ihre Hirnerschütterung gehabt, aber sind wahrscheinlich viel zu früh wieder ins Spiel gegangen. Heute ist man sensibilisiert und ich denke, wahrscheinlich liegt es daran. Donc effectivement, il n'y a pas forcément une hausse de ces cas, et c'est vrai qu'il y a 20 ou 30 ans, il y avait aussi de tels cas, mais qui étaient peut-être pas aussi conséquents. On est un petit peu plus sensibilisé actuellement. Also klar, wenn du einen Spieler hast, der zu dir kommt und du sagst ihm, du, sorry, jetzt musst du aufhören zu spielen, ça ne doit pas être simple comme décision à prendre de dire aux joueurs d'arrêter de jouer. Wie kommt das ab mit einem Spieler? Comment est-ce qu'il perçoit cette information? Normalerweise läuft es so ab, ich bin beim Match und kriege eigentlich direkt mit, was läuft. Macht einen kurzen Check, um zu überprüfen. Wir sind relativ großzügig. Im Zweifel, heißt es schön, when in doubt, set him out. Dann nimmt man ihn raus und in aller Regel nimmt es gut auf. Da wird nicht groß diskutiert. Donc c'est vrai que Alex a l'avantage d'être, quand il est en fonction pour l'HC Bienne, d'être au match, de voir la situation tout de suite, de voir si une commotion cérébrale peut être diagnostiquée. Donc, est-ce qu'un joueur se rend compte de la gravité d'une telle blessure? Also der Spieler, der weiss auch, dass das gravierend sein kann, was er für eine Verletzung hat. Qui se rend compte, le joueur, que ça peut être grave? Ich sag mal, bei den erfahrenen Spielern, die schon mal sowas erlebt haben, die wissen durchaus, dass sie es ernst nehmen müssen. Problematisch ist eher bei den jungen Spielern oder diejenigen, die keinen Stammplatz haben. Die wollen um jeden Preis spielen, möchten die Beschwerden irgendwie ignorieren. Da muss mal ein bisschen Überzeugungsarbeit geleistet werden. C'est vrai qu'il y a les jeunes joueurs qui peut-être ne se rendent pas tout à fait compte des conséquences que cela peut avoir sur leur avenir. Un joueur expérimenté qui a malheureusement déjà eu une commotion, bien, il sait à quoi il doit s'attendre. Es gibt eben in Zürich so ein spezielles Institut, das spezialisiert ist, was Hirnschütterung anbelangt. Un institut qui est spécialisé dans les commotions à Zürich. Comment ça fonctionne? Wie funktioniert das? Ja, das ist dieses Swiss Concussion Center. Das ist eine ganz tolle Einrichtung. Die haben wirklich das Maximum an Apparaten, um Hirnfunktionen zu erfassen. Und das ist mit Sicherheit eine gute Methode, einerseits für die Diagnostik und andererseits kann aufgrund von diesen Apparatenergebnissen direkt auch eine spezifische Behandlung erfolgen. Und häufig ist so, nachdem ein Spieler dort war, kommt er mit dem ganz genauen Fahrplan zu uns. Die Anfangsbehandlung ist schon gemacht und wir können dann hier weiterfahren. Das Off-Ice-Team mit unseren Physios, mit Thomas Tamboni Off-Ice, eine gute Sache. Donc un institut qui est spécialisé, qui a tous les appareils nécessaires pour faire en sorte, non pas seulement de diagnostiquer, mais de remettre sur la bonne voie de ce joueur qui aimerait logiquement retrouver au plus vite une place sur la glace avec son équipe. Mais encore une fois, il sera entouré d'un petit peu tout le monde, des physios, de Thomas Zamboni au niveau des entraînements spécifiques par rapport à tout ça. Klar, du siehst, du hast die Spieler, sie wollen unbedingt spielen. Würdest du à un gewissen Moment à un Spieler sagen, Ende de la carrière? Est-ce que ça pourrait arriver qu'un médecin, toi ou un de tes collègues, dise à un joueur maintenant, il faut arrêter, parce qu'il faut penser à l'avenir. Die Zukunft ist aber auch sehr, sehr wichtig. Also zum Glück war ich direkt noch nicht damit konfrontiert, aber ich kenne Fälle, wo es wirklich so war. Spieler mit schweren, langwierigen Verläufen nach Hirnerschütterung und die ich kenne, die haben dann auch ihre Karriere beendet. Ja. D'accord, donc effectivement, on peut être confronté au fait qu'il va falloir dire à un joueur d'arrêter, puisque effectivement, il y a quand même aussi quelque chose après le hockey, raison pour laquelle un médecin comme Alex Chantry ou un de ses collègues pourrait dire à ce joueur d'arrêter. Aber der Moment, wie wird das empfangen, der Moment, wo du Alex als Arzt sagst am Spieler, hey, kannst du wieder spielen? C'est quoi, c'est un petit peu émotionnel?
Ja, die sind froh, die sind heiß drauf, die haben fokussiert geschafft, wieder zurückzukehren und hochmotiviert, die sind fokussiert, also es sind schon Vollprofis heute. Ja. Sind auch bereit, gut mitzuarbeiten. Ok, effectivement. Donc il y a soit la mauvaise nouvelle de dire écoute, il faut arrêter ta carrière, ou bien la bonne nouvelle que pour un médecin, ben, c'est ce qui est aussi plus important de pouvoir dire aux joueurs hey, super, tu peux retrouver la glace. Hey, super, Alex, besten Dank, du und deine Kollegen für alles das, was du ebenfalls für unsere Spieler machst. Und wir hoffen, dass sie immer noch gesund werden, sie auch in Zukunft. Un grand merci en tous les cas à Alex et à ses collègues de faire en sorte que l'équipe soit toujours en parfaite santé pour continuer la saison, respectivement, pour bientôt la commencer. Das war's für Just Drink TV für die Ausgabe. Das war tout pour cette émission de Just Drink TV. Macht's gut et à bientôt.